Wetterprognose für den 8. März 2012, Stand 2.3.12 morgens. Berlin Sonnig 6 Grad, Dresden Sonnig 5 Grad, Dortmund schön 6 Grad, Flinsburg schön 4 Grad, Frankfurt Wechselhaft 7 Grad, Freiburg schön 6 Grad, Hamburg schön 7 Grad, Köln schön 7 Grad, München Sonnig 4 Grad, Rostock schön 4 Grad, Stuttgart schön 5 Grad.